Down, down, down! Bah! Die Runde wird mit der Rückhand penetriert. 3, 2, 1. Top 10! Ja, das war ein herziger Top 10 gewesen. So, Kinder, jetzt. Milli Bass, Lute. If a man loves a woman. Servus. Top 10 habe ich gehört. Hä? Ja, das muss aber ein bisschen energischer kommen, Grizzly. Und zwar Top 10! Top 10! Jawohl, schau, der Jan hat verstanden. Der Jan weiß, wie es geht. Top 10! Wow! Wow. Ja, ich wollte gerade schiessen. Nein, scheiße. Bitte Respektierung. Respektierung bitte! Respektierung! Ich bin das, was man Comedian nennt. Bitte Respekt. Bitte Respekt. Bitte Respekt. Ich bin das, was man Comedian nennt. Ja, warte jetzt, die Runde, es regt mich langsam auf, die Runde. Wir haben erst einmal Top 10 geschafft. Wir müssen noch mehr Top 10 schaffen. Hure Sieg. Alle andrücken, bitte. 3, 2, 1. Easy! Kontrollieren nochmal, ob wir das Zipfel nach links gerichtet haben. Oberschenkel abtasten. Ist wirklich noch ja. Nächstes Mal nehme ich noch ein paar Dorfkästchen mit. Geil. Ah, ich weiß noch was. Oh, ich bin down, ich bin down. Down, down, down! Gut, die haben down, die haben down. Ich komme, ich komme. Eine Stück gegenüber dem Fenster. Gesehen. Komm, der Schwanz. Zeig dich. Ja, komm, komm, komm. Ja, Bitch! Nicht mit mir, Mann. Nicht mit mir. Ja, Mann. Aua, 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 ah, okay. Also, So. Es soll niemand mehr sagen, dass ich nicht Auto fahren kann. Nur, dass das klar ist. Du weißt, um was es geht. Top 10!